Wenn man übers Wasser nach Noosa kommt, erweckt das nicht den Eindruck, am teuersten Pflaster Australiens unterwegs zu sein. Aber noch sind wir auf dem Noosa River und nicht an Land. Mit festem Boden unter den Füßen gibt es neben dem teuren Pflaster den wunderbaren Sandboden des Noosa National Parks. Der liegt zwischen Noosa Heads mit seinem Main Beach im Nordwesten und dem Vorort Sunshine Beach im Südosten. Der Noosa Main Beach verläuft parallel zur Hastings Street, der Shopping- und Restaurantmeile, sozusagen dem Place to Be. Beide sind die Hauptattraktion von Noosa. Viel mehr gibt es auch nicht. Bei Sonne ist der Strand voll, bei Wind auch die Welle. Der Noosa National Park ist eine echte Perle und das Kontrastprogramm zum touristischen Noosa Heads. Außer den eigenen Schritten hört man meistens nur die Vögel. Der Wald öffnet sich zu einem abgelegenen Strand an der Alexandria Bay. Meist ist es hier leer, genug Platz zum Fußballspielen. Wer über den Coastal Walk weiter nach Süden wandert, wird mit einem grandiosen Blick über den Sunshine Beach belohnt. Dieser Strand gehört zum gleichnamigen Vorort von Noosa. Am Doggy Beach, der offiziell den hübschen Namen Sunshine Beach Dog Off-Leash Area hat, ist bei jedem Wetter was los, weil den Hunden das Wetter ziemlich egal ist. Australier lieben ihre Strände und die Hunde auch, selbst wenn diese an der Leine laufen müssen, wie hier am Noosa River Entrance Beach. Is under the earth. I know you
Ein weiteres Highlight der Sunshine Coast ist das Hinterland oder Hinterland. Ja, das heißt wirklich so. Gar nicht weit von der Küste geht es bereits in Hügel und Berge, alle grün und bewachsen. Am bekanntesten sind die Glasshouse Mountains, eine Kette von mehr als 10 sehr charakteristischen Zacken und Erhebungen. Die Glasshouse Mountains kann man auch besteigen, ausreichend Kondition und passendes Wetter vorausgesetzt. Nicht immer ist das gegeben. Vorbei an der größten Ananas Australiens geht es in den Buderim Forest Park. Buderim selbst ist ein kleiner Ort, nur 6 Kilometer Luftlinie von der Küste entfernt, aber schon auf einem Berg im Hinterland. Der Park ist überschaubar, der Wasserfall dafür echt spektakulär, zumal man im See darunter schwimmen kann. Von Buderim aus ist man im Handumdrehen wieder an der Küste in Mooloolaba. Hier gibt es noch eine aktive Fischereiflotte mit eigener Hafenanlage und Verarbeitung. Mooloolaba Fisheries verkauft seine Fänge bis nach Amerika. Im stationären Mooloolaba Fish Market wiederum an jeden, der vorbeikommt. Und das sind viele. Legendär sind die berühmten Mooloolaba Prawns, die man am besten am Strand nebenan aus der Hand verzehrt, während die Wingsurfer vor einem ihre Runden ziehen.
Ortswechsel. Auch am Wasser, aber 140 Kilometer weiter nördlich, liegt K'gari, das früher Fraser Island hieß und die größte Sandinsel der Welt ist. Die schönsten Ecken der Insel erlebt man am besten bei einer K'gari Beauty Sports Four-Wheel-Drive-Tour. Mit welchem Fahrzeug man unterwegs sein wird, zeigt sich schon auf der Fähre. Silica sand, it blends itself with the clear, fresh, soft water, links itself to that of the light blues, turquoise and dark blue. Auf K'gari gibt es so viel zu sehen und zu unternehmen, dass man problemlos Wochen hier verbringen könnte. Ein absolutes Muss ist der Lake Mackenzie, der dank seines weißen Quarzsands zu den klarsten Grundwasserseen weltweit zählt. Der ebenfalls glasklare Wengulga Creek fließt mitten auf der Insel in einem Gebiet namens Central Station. Hier befand sich im frühen 20. Jahrhundert ein Quartier für Holzfäller. Die gibt es nicht mehr, aber die Zikaden geben auch heute noch ein kontinuierliches auf- und abschwellendes Konzert. Vom Regenwald geht es an den 75 Miles Beach im Osten. Dieser ist gleichermaßen Autobahn, Flugplatz und letzter Ruheort für das Wrack der SS Maheno. Picked you up at 3 a.m. You were drunk and died. Just a little lonely, my brain said yes, and like my heart. Oh, rather cut my losses than to give myself to you. Like a battleship in open war, I'll be going down with you. I'd rather cut my losses than to give myself to you. You left me in pieces with memories for two. Thought I'd rather see through this game of time that I was losing. Ein Stück weiter südlich liegt die Mündung des Flüsschens Eli Creek, ein beliebter Ort zum Schwimmen, Picknicken und Campen. I picked you up at 3 a.m. You were drunk and died. Just a little lonely, my brain said yes, unlike my heart. Oh, I'd rather cut my losses than to give myself to you. Like a battleship in open war, I'll be going down with you. I'd rather cut my losses than to give myself to you. You left me in peace.
summertime, so we'd be together. And I sought the goal, it was your love. You made me feel like this was forever. Instead I ended up not being enough. Oh, summertime, so we'd be together. And I sought the goal, it was your love. So thanks ever so much everyone for choosing Gari Explorer Tours, taking in what we refer to the beauty spots, the one-day tour out of Kingfisher Bay Resort. As I mentioned this morning, many of you end of day will understand simply how lucky I am to be chasing the showcase what is truly an amazing island. Der Sonnenuntergang legt mehr und mehr rot-goldene Akzente auf das Silber des ruhig daliegenden Wassers. Selbst mit der Beschallung durch die Strandbar macht sich tiefe Ruhe breit. Und zu guter Letzt lässt es sich doch noch blicken. Ein Dingo beim abendlichen Strandspaziergang. Zurück an der Sunshine Coast ist es mit der Ruhe vorbei. Im Pazifik östlich von Queensland zieht ein Cyclone auf, Alfred. Die sonst dicht bevölkerte Terrasse des Sunshine Beach Surf Clubs ist gesperrt. Nicht nur die Möbel, auch das Dach wurden mit Gurten abgespannt und gesichert. Auch drinnen herrscht bis auf einzelne unerschrockene Gäste weitgehend Leere. Wirbelstürme sind in den tropischen Abschnitten Australiens nichts Besonderes. Ungewöhnlich ist, dass sich Alfred auf Brisbane und die Sunshine Coast zubewegt. So weit südlich gab es den letzten Cyclone vor mehr als 70 Jahren. Die Spielhalle, sonst sprudelnde Quelle für den Unterhalt der Surf-Lifesaver, ist verwaist. Authorities are concerned that when this cyclone comes and the amount of rain that it'll bring, there'll be a large amount of water that'll be flowing through that river system out to sea, and possibly also a storm surge that'll push water from the sea inland, catching communities like Ballina in the middle. The State Emergency Service has set up evacuation centres, and it's urging people to make a decision early and not wait around to find out what the impacts will be. I've been here about 15 years and never seen it like this. It's crazy. It's rough, it looks angry, it's another level. While breathtaking for spectators, the power surging beneath is not to be underestimated. Während 200 Kilometer weiter südlich die Gold Coast mit unglaublichen Regenmengen und Sturm kämpft, beruhigt sich die Situation an der Sunshine Coast. Zur Freude der Surfer bleiben die Wellen noch ein paar Tage lang höher als üblich, aber schon drängt es auch die Spaziergänger und Angler wieder an den Strand. Auch im Sunshine Beach Surf Club ist es so voll wie gewohnt und die Stimmung könnte nicht besser sein. Take away everything and make everybody feel high. But if you go like this, get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight.
You get up.